So beheben Sie die Ursache Ihres Schnarchens. Bisher habe ich noch nie so gut geschlafen und mein Partner morgens endlich ausgeruht. Es ist erstaunlich einfach. Es bringt meinen Kiefer nach vorne, sodass der Atemweg nicht blockiert wird. Und ja, ich habe mich geirrt, was den Komfort angeht. Dank des personalisierten Komforts hat es mich beim Schlafen überhaupt nicht gestört. Ich fühle mich tagsüber weniger müde. Und die Bewertungen zeigen, dass ich nicht allein bin. Lassen Sie sich oder Ihrem Partner die Nacht nicht durch Schnarchen verderben. Bestellen Sie jetzt, bevor der Vorrat aufgebraucht ist.